Hallo alle miteinander. Heute wieder ein Gedicht aus dem Buch der deutschen Gedichte von Max von Schenkendorf aus dem Jahr 1783 bis 1817. Freiheit. Freiheit, die ich meine, die mein Herz erfüllt. Komm mit deinem Scheine, süßes Engelbild, magst du nie dich zeigen der bedrängten Welt? Führest deinen Reigen nur am Sternenzelt? Auch bei grünen Bäumen in dem lust'gen Wald, unter Blütenträumen ist dein Aufenthalt. Ach, das ist dein Leben, wenn es weht und klingt, wenn dein stilles Beben wonnig uns durchdringt. Wenn die Blätter rauschen, süßen Freundesgruß, wenn wir Blicke tauschen, Liebeswort und Kuss. Aber immer weiter nimmt das Herz den Lauf, auf der Himmelsleiter steigt die Sehnsucht auf. Aus den stillen Kreisen kommt mein Hirtenkind, will der Welt beweisen, was es denkt und meint. Blüht ihm doch ein Garten, reift ihm doch ein Feld, auch in jener harten, steinerbauten Welt. Wo sich Gottes Flamme in dein Herz gesenkt, das am alten Stamme treu und liebend hängt, wo sich Männer finden, die für Ehr und Recht mutig sich verbinden, weilt ein frei Geschlecht. Hinter dunklen Wellen, hinter ernem Tor, kann das Herz noch schwellen zu dem Licht empor. Für die Kirchenhallen, für der Väter Gruft, für die Liebsten fallen, wenn die Freiheit ruft. Das ist rechtes Glühen, frisch und rosenrot. Heldenwangen blühen, schöner auf dem Tod. Wolltest auf uns lenken, Gottes Lieb und Lust, wollest gern dich senken in die deutsche Brust. Freiheit, holdes Wesen, gläubig, kühn und zart, hast ja lang erlesen, dir die deutsche Art.